Der Text heißt Carla Ummer und geht so. Ich saß zu Hause in meinem Wohnzimmer, in den Gedanken noch ganz bei dir und bei dem Gespräch, das wir vorhin hatten, denn da warst du hier, bei mir zu Gast, als du dich schlussendlich von mir getrennt hast. Da zögern Menschen, ob sie eine Reaktion zeigen, ich hab's gehört. So. Kaum warst du gegangen, gefangen war ich da in meinem Käfig drin, suchte nach des Lebens Sinn und fand stattdessen Alkohol im Schrank. Den ersten Whisky, den ich jemals auf Ex trank. Den ersten Whisky, den ich jemals auf die Ex trank. Den ersten Whisky, den ich jemals Ex auf die Ex auf besseren Sex trank. Und plötzlich klingelt es an der Tür. Es war die liebe Carla Ummer. Und sie stand da und wollte rein. Ich ließ sie ein, auch um nicht allein zu sein. Sie blieb und verlangte meine volle Aufmerksamkeit für die gesamte Zeit, die sie hier bei mir verbrachte. Die Stimmung war meist ernst, denn niemand lachte. Ein Bier auf uns, ein zweites auf mich, ein drittes, das verkraftete ich nicht. Und so schlief ich ein, sie blieb, denn allein sollte ich so nicht sein. Sie zog bei mir ein und machte sich brei, packte ihre Koffer aus und nahm meine Welt für sich ein. Ich fühlte mich zuerst unwohl dabei und dann doch bereit. Ich hieß sie mit ausgebreiteten Armen willkommen und die Erinnerungen an die Wochen danach sind irgendwie verschwommen. Tag um Tag und Woche um Woche vergingen. Ich klagte ihr mein Leid und sah meine Leute nicht mehr. Das Herz wurde mir schwer und sie blieb und ich konnte sie nicht zum Gehen bringen. Stattdessen ließ ich mich gehen, konnte mir selbst zunehmend schlechter in die Augen sehen. Sie umklammerte mich fest, sie umklammerte mich so unendlich fest, dass ich keine Luft mehr bekam. Sie machte mich traurig, sie machte mich wütend, sie brachte mich zur Verzweiflung, sie brachte mich zum Schreien, sie brachte mich zum Weinen. Sie unterstützte, dass ich mich über dich aufregte und dich für deine Flucht verfluchte. Egal, was ich tat, sie blieb an meiner Seite. Wenn ich rausging, um gute Freunde zu treffen, um meine Familie zu besuchen oder um die Einkäufe zu erledigen, kam sie mit. Carla war immer bei mir, meine ständige Begleiterin. Sie klebte an mir wie das Kaugummi an der Unterseite meiner Schuhe. Nicht eine Sekunde ließ sie mich in Ruhe, laugte mich aus, raubte mir die letzte Kraft, machte mich müde und schlapp. Kontaktversuche von Frauen wimmelte sie ab. Sie habe stets nur mein Bestes im Sinn, sagte sie knapp. Sie wollte sich für mich allein. Deshalb zog sie hier bei mir ein, wollte mich kontrollieren und all die Dinge, die in meiner Welt passieren. Sie wollte, dass ich mich von der Welt zurückziehe und in meine kleine Höhle fliehe, dass ich für ein Leben mit neuem Sinn nicht offen bin. Und so kam es zum offenen Streit. Und es war an der Zeit, dass sie wieder aus meinem Leben auszog. Dass sie von der Autobahn meines Lebens in Richtung Ausfahrt abbog, um mich alleine weiterfahren zu lassen. Denn ich begann schon, auch sie zu hassen. Und um das zu ändern, musste ich wieder die Verantwortung übernehmen und damit aufhören, mich in die Knie zwingen zu lassen. Aufhören, mich selbst zu hassen. Also sagte ich ihr heute Morgen, hey, wir müssen reden. Es ist an der Zeit, dass du gehst. Ich hoffe, dass du das verstehst. Sie nickte kurz und sie merkte, dass ich es ernst meinte. Und sie umarmte mich fest zum Abschied. Sie war traurig und weinte. Sie murmelte ein Auf Wiedersehen und bis bald. Nun bin ich wieder frei und glücklich, beziehungsweise bereit, glücklich zu werden. Ohne sie, die liebe Carla Ummer. Ohne die liebe Carla Ummer. Ohne Liebeskummer. Dankeschön.